Und ich höre das wunderschöne Bling, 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 Bling. Das heißt, dass wir auf einem guten Weg sind, dass wir alles richtig machen. Der wird entleert. Haben wir da sonst noch irgendwo einen Friedhof? Weil sonst müsste ich noch schnell einen bauen. Nein, wir haben sonst keinen Friedhof mehr. Die Straße könnte man eigentlich auch zu so einer umfunktionieren. Machen wir doch. Wieso auch nicht? So. Dann können wir nämlich da easy peasy noch einen Friedhof machen. Bam. Und dann vielleicht da noch irgendwo einen. Vielleicht da so. Ja, was sind das da für Gebäude? Das sind Gewerbe. Das ist Gewerbezone da. Machen wir doch da einen. Oder da. Machen wir da einen. So. Bam. Gut. Ja, passt doch. 49.000 Einwohner haben wir jetzt inzwischen schon wieder. Wir machen 2500 plus pro Woche oder pro Tag oder was das ist. Pro Tag wahrscheinlich. Pro Stunde, pro Minute, was auch immer, ist ja eigentlich gleich. Wie sieht es da aus? Da scheint es zu funktionieren. Was ich jetzt gerne würde machen, ist mich endlich mal an das Gebiet da dran wagen. Und zwar. Okay, da müssen wir jetzt mal schauen, ob das nicht irgendwie könnte Probleme geben mit dem Verkehr. Da habe ich irgendetwas komisch gebaut. Ich weiß nicht wieso, aber die da sind, das ist eine Einbahn und das da nicht. So nämlich. Mal macht doch da auch noch. So. Okay. Jetzt die Straße da muss ich überlegen, da könnte man eigentlich auch. Da ist schon. Da können wir nämlich da auch noch. Schon. So. Da eigentlich auch, das spielt jetzt überhaupt keine Rolle mehr. Ist jetzt der gerade einmal rundherum gefahren. Ah, ich sage nichts dazu. Es ist, wie es ist. Das ist alles schon, das ist gut. Der, keine Ahnung, der macht da einen Ausflug ins Grüne, was auch immer. Jetzt fangen wir mal an, da Straße ziehen, Straße ziehen. Wie wollte ich das machen? Also da können wir keinen Tunnel überziehen, soviel ich weiss, über das Wasser. Das ist eigentlich schade. Jetzt muss ich noch etwas anderes schnell schauen. Und zwar da ist meine Wasserversorgung. Und ja, der Wasserstand ist gut. Dadurch, dass wir jetzt da natürlich einen Staudamm haben, der überhaupt nichts bringt, aber einfach da ist. Okay, das heisst, ich kann jetzt da. Ich mache wieder den da. So. Machen wir doch einfach so kleine Quartierli. Jetzt habe ich natürlich nicht aufgepasst. Okay. Das heisst, da kann ich es überziehen. Und da kann man da Quartier daraus machen. Nein, über. Ich werde schon noch ein bisschen geschwungenere Quartier machen, aber so die Erfahrung hat es gezeigt, dass das eigentlich schon die ein bisschen bessere Variante ist, also so das Karo-Muster. Das funktioniert eigentlich recht gut. Ich komme schon da. Dann machen wir halt da in der Mitte noch eins, aber nein, das lassen wir mal so, das ist in Ordnung. So. Jetzt, wie wollen wir das machen? Wie? Das ist jetzt eine gute Frage. Wo ich ehrlich gesagt keine Ahnung habe, wie ich das mache, dass das einigermaßen gut läuft mit dem Verkehr. Ich habe eine Idee. Und zwar, dass die da nicht da durch müssen fahren, mache ich da schon eine Autobahneinfahrt. In Untergrund natürlich. Jetzt muss ich überlegen, schauen, machen. Machen wir doch gerade zwei da. Mit Schallschutz. Wieso auch nicht? Also wir gehen da mal in den Untergrund. Etwa, warte mal, wie sieht denn das aus, wenn ich jetzt das so mache? Das sieht natürlich auch schön aus. Und dann da so Bamsk. Ich hoffe jetzt einfach, dass die Autos nicht da runterfahren und dann so da rein wollen, irgendwie. Sondern dass, weißt du, man könnte es eigentlich so machen, dass man da sagt, okay, die Straße da, die ist und bleibt eine Einbahn. Weil eben, jetzt ist das Problem, dass die jetzt da wollen auf die Autobahn einfahren. Und das passt mir so gar nicht, weil die sollen da in die Autobahn reinfahren und da soll der Verkehr kommen, der von daher kommt. Von dieser Seite her. Obwohl, viel macht es eigentlich gar nicht aus. Aber trotzdem, das stört mich ein bisschen. Mal für den Anfang, mal schauen, wie das läuft. So. Gut. Ja, das müsste funktionieren. Ich bin ein Idiot. Die da hätte ich ja sollen. He? Können wir da wieder eins suchen. Und dann auch so. Die sollen da ruhig da in die Autobahn reinfahren, das ist absolut in Ordnung. Ich will da, im Grunde genommen will ich wirklich nur den Verkehr haben, der von dieser Seite dann herkommt. Da. Da haben wir auch ein bisschen bessere Kontrolle über das Ganze. So, und jetzt ist das natürlich so, die brauchen natürlich eine gesamte Infrastruktur hier hinten. Einer der Bünz. Machen wir mal zuerst die Müllabfuhr. Müllabfuhr. Die hätte ich gern an einem separaten Weg. So einen langen im Grunde genommen. Würde ich mal so da aufziehen. Bam. Und dann Müllabfuhr, gerade eine Verbrennungsanlage, ist absolut in Ordnung. Müsste länger. Okay, Müllabfuhr steht. Die hat kein Wasser. Wasser habe ich natürlich nicht übergezogen. Mal habe ich, aber nicht dort rauf natürlich. Dann kann ich da eigentlich schon mal das ganze Gebiet auswässern. Ich meinte, hätte ich gemacht, aber in dem Fall ja nicht. So. Dann mir ist das übrigens absolut bewusst, dass das kein geschlossener Kreislauf muss sein, aber ich mache es trotzdem gern. Ja, wieso auch nicht. Wir haben das Geld, wir haben das Geld. So. Dass da wirklich niemand kann motzen, dass es da kein Wasser hat. Im Grunde könnte ich es auch gerade runterziehen, wieso auch nicht. So. Schon. Da. Und ich denke da, wenn ich die Straße einfach runterziehe, da, das wird schon funktionieren irgendwie. Also, jetzt hat alles Strom da, wo Strom braucht. Jetzt geht's um diese Sachen da. Wir wollen da eine Klinik haben. Mache ich die mal für den Anfang da hin. Die erreicht fast alles. Dann machen wir doch da auch noch eine. Oder soll ich da eine machen? So auf die Seite rüber. Machen wir halt drei. So. Dass wir da wirklich eine gute Versorgung haben. Die haben jetzt momentan noch alle keinen Strom, das ist kein Problem, weil wir müssen ja da noch ein paar Sachen mehr machen. Ich möchte gerne zum Beispiel da noch einen Friedhof haben. Den mache ich doch da gerade die Ecke nie. So. Und der erreicht ziemlich alles da. Dann, was wollen wir noch? Wir wollen eine Feuerwehr. Die mache ich doch am besten für da hin. Die erreicht auch fast alles. Ja, da müssen wir noch schauen. Dann eine Polizeistation möchte ich natürlich auch noch gerne haben. Die mache ich mal da hin und hoffe, dass der Strom überkommt. Bitte. Ja, wunderbar. Und was wollen wir noch? Wir wollen eine Schule. Eine Schule wollen wir natürlich auch noch da haben. Die würde ich jetzt mal. Da ist das Gebäude vielleicht da und ich hoffe, dass der Strom überkommt. Bitte. Jawohl, hat es geschafft. Gut. Wunderbar. Also Schule haben wir. Was fehlt uns noch? Das haben wir eigentlich. Wir haben eigentlich alles, was es braucht. Dann würde ich doch sagen, fangen wir an mit Gebiet. Und das müssen wir jetzt natürlich gescheit machen. Ich fange an mit der Gewerbezone. Da und da. Dass da mal der Strom bis da kommt und dann können wir anfangen, da eins nach dem anderen auffüllen. Ein Auto hat sich schon verirrt und geht in die Arztpraxis, wo gar keinen Strom hat, aber es ist absolut in Ordnung. Dann, wie sieht es aus mit Parks? Parks and Recreation, wie heißt die Sendung? Machen wir doch da so einen schönen Garten hin. Bamsk. Einfach so mit ins Zeug rein. Hat auch schon schön Strom, das ist wunderbar. Dann könnten wir doch da noch so etwas Grösseres machen. Da rechts am Rand. Kommt sogar bis da rüber, das ist ja tipptopp. Dann haben wir da auch ein bisschen die, die ein bisschen mehr Geld haben. Das scheint zu funktionieren. Jetzt brauchen wir natürlich noch Industrie. Aber bevor ich die Industrie mache, würde ich doch gern zuerst einmal Häuser bauen. Jetzt habe ich aber das Problem, dass wir momentan gar keinen Bedarf haben an Wohnraum. Das ist jetzt blöd. Und mir fällt gerade auf, so viel Wohnraum haben wir eigentlich gar nicht zugewiesen. Aber trotzdem haben wir 54'000 Einwohner und wir bekommen immer mehr. Aber es ist noch überhaupt kein Bedarf da. Wo wohnen denn die alle? Ich weiß es nicht. Kreuzung und Verkehr. Aber wahrscheinlich unterirdisch. Gehe ich jetzt mal stark davon aus. Tja. Interessant. Wieso kann ich da nicht? Aha, ich bin da immer noch im Dingsmodus. Da sind wir schon bei 70 erst. Wo ist da der? Ist das der, wo wir am Entleeren sind? Nein. Wo ist der, wo wir am Entleeren sind? Wir haben doch da irgendwo einen gehabt, der am Entleeren ist. Oder nicht? Doch da, der da. Wie viel hat er? 1640 von 3000. Okay, dann müssen wir noch ein bisschen warten. Wie sieht es da unten aus? Der da ist Räumung beendet. Wunderbar, da können wir nämlich den abreißen. Ja und ja. Weil der bringt gar nichts. Wieso haben wir da schon wieder so viel Verkehr? Ich will es gar nicht wissen. Okay, dann was ist noch? Wir haben doch da noch irgendwo einen Friedhof. Das ist der, den wir neu gebaut haben. Der ist auch neu gebaut worden. Der ist auch neu gebaut worden. Scheiße, wo ist denn der andere, der am Entleeren ist? Weißt du, wir könnten so schauen. Und da. Da ist einer. Der ist noch am Entleeren. 1000. Und wo haben wir noch? Da. Der ist leer. Genau. Ich kann den seinen normalen Job wieder aufnehmen und dann müsste das Ganze wieder sauber laufen. Und wir sehen, all die Totenköpfe sind weg. Das ist doch sehr, sehr angenehm. Da brennt etwas. Ist abbrennt. Weg. Gut. Jetzt sehe ich, wir brauchen extrem, also extrem viel. Wir brauchen Industrie. Okay, wir haben ja hier ein kleines Industriegebiet. Dann machen wir auch hier auch Industrie hin. Vielleicht da so. Und ich mache jetzt ein Büro, weil ich sehe ja, Vor allem da oben. Nein, gut, momentan geht es eigentlich. Mit den Arbeitern. Was ist da? Kreuzung im Verkehr. Ja, schön. Ich sehe da nie Stau. Alles läuft. Wunderbar. Ja, dann können wir vielleicht gleich mal probieren, eine normale Industrie da zu basteln. Machen wir doch vielleicht da so. Oder da so. Ja, da. Da gefällt es mir. Da Industrie. Industrie, Industrie. Gut. Und Industrie. Einfach so, wie ich kann. Gut. Dann brauchen wir noch ein bisschen mehr an Gewerbegebiet. Ja, wo basteln wir jetzt Gewerbegebiet hin? Vielleicht da so. Machen wir da ein bisschen die dicht besiedelte Bamsk. Haben wir da eine kleine Einkaufsmeile. Und entlang an dieser Straße könnten wir eigentlich auch noch. Wir könnten sogar die Straße noch ein bisschen runterziehen und dann noch so ein kleines Gebiet machen. Ist die Frage, ist das gescheit? Ist uns eigentlich ziemlich egal, wir machen es einfach. Vielleicht bis da hin. Dann da. Bis da. Dann da wieder runter. Nein, das ist zwar auch blöd. Da. Dann können wir da noch so durch. Bam. Und da so. Bam. Gut. Dann, was machen wir da? Wir machen da Gewerbezone und Bürogebiet. Für die, die hier arbeiten, die, die hier wohnen, meine ich natürlich, könnten da unten gerade einkaufen und arbeiten. Das freut die ganz bestimmt. Wenn wir gleich warten, bis da Gebäude aufgezogen werden, was schon der Fall ist. Und dann können wir da unten noch Gewerbezone machen. Werden wir da wieder ein bisschen mehr Verkehr haben, aber das stört mich im Moment eigentlich gar nicht. Weil wir natürlich da können das Ganze verbinden mit der Untergrundbahn. Ich nenne es jetzt einfach Untergrundbahn. Mit dem Tunnel natürlich. Müsste das eigentlich laufen. So, Gewerbezone wird immer mehr gefragt. Dann machen wir auch da so eine und da so eine. Und da könnten wir eigentlich noch ein bisschen Parks machen da unten. Hat es ja auch wenig rum. Vielleicht da so. Falls ich die Straße runterziehe, mache ich es jetzt nicht da in die Mitte rein, sondern ein bisschen nebendran. Bamsk. Ich sehe schon, ich bin sehr geizig mit Erholungsgebiet. Da könnte man eigentlich das so machen, dass ich da gleich noch könnte eine Straße durchziehen. Wow. Und vielleicht da noch so. Und vielleicht da noch so. Ja, das gefällt mir auch. Oh, die haben gar kein Wasser unter die armen Scheiben. Ja, dann tun wir auch das ändern. Ziehen wir das Wasser runter. Ja, ich hätte es jetzt gerade können weiterziehen. Ich weiß. So. Ein Haus, ein Haus. Naja. So. Hat alles schön Wasser. Wunderbar. Läuft, würde ich sagen. Ja, unsere Einwohner, die sind glücklich, glaube ich, hoffe ich. Können wir mal nachschauen, wie sieht es aus mit der Glücklichkeit. Ja, das sieht wunderbar aus. Die sind alle zufrieden. Gang weg, so. Verkehr, schauen wir mal den Verkehr an da. Verkehr. Ja, das ist wunderbar, alle Züge stehen. Verkehr steht. Läuft, würde ich sagen. Da haben wir einen riesen Stau. Wieso das? Aha. Woher kommt die Straße da? Können wir da in den Untergrund ausweichen? Wir könnten wahrscheinlich. Aber die Straße geht auf die falsche Seite, sehe ich gerade. Wir müssen da rein. Und zwar muss ich da eine Straße rausziehen oder da. Am besten wäre schon da irgendwie rausziehen und dann da rein. Wenn wir das machen oder nicht, würde natürlich bedeuten, dass ich da ein paar Gebäude verliere. Was ich nicht ganz so ideal würde finden. Das ist jetzt blöd. Viel könnte natürlich da in die Straße rein. Aber auch von daher und von daher. Also wäre es eigentlich schon ideal, wenn wir jetzt da könnte noch eine Straße durchziehen, die dann da würde reingehen. Aber hätten wir da wieder ein riesiges Verkehrsaufkommen. Also da haben wir, was ist das da? Das ist wahrscheinlich ein Friedhof. Das ist es so. Heisst, da können wir schon mal nicht. Woher gehen all die? Frage ich mich. Also ich kann mir nicht vorstellen, dass die alle die Abkürzung nehmen, um dann da wieder reinfahren. Die werden sich dann da irgendwie aufteilen. Aber die da und die da wollen natürlich da runter. Keine Ahnung, was das gerade für ein Geräusch war. Ich ignoriere es. Ich glaube, da muss ich wirklich etwas machen. Das geht so nicht. Das ist blöde. Okay. Idee. Schauen wir mal. Und zwar kommen die. Das sind wahrscheinlich die Anwohner von da. Hoppla. Das würde funktionieren. Okay, wir schauen jetzt einfach mal, ob das überhaupt funktioniert, was ich da vorhabe. Das funktioniert. Okay, schauen wir mal, ob das genutzt wird. Und sonst werde ich die Straße wieder wegnehmen. Wir haben jetzt 280 Einwohner verloren, aus was für Gründen auch immer. Okay, ein Auto hat es schon mal gebraucht. Es braucht natürlich jetzt ein Zeitchen, bis es geladen hat oder bis es neu berechnet hat. Aber es wird gebraucht. Es wird gebraucht. Ja, wunderbar. Würde ich mal sagen.